Als Christus lag im Hain Gethsemane auf seinem Andlitz mit geschlossenen Augen. Die Lüfte schienen Seufzer nur zu saugen, und eine Quelle murmelte ihr weh, des Mondes blasse Scheibe widerscheinend. Das war die Stunde, wo ein Engel weinend von Gottes Throne ward herabgesandt, den bittern Leidenskelch in seiner Hand. Und vor dem Heiland stieg das Kreuz empor, daran sah sein eigener Leib erhangen, zerrissen, ausgespannt, wie Stricke drangen die Sehnen an den Gliedern ihm hervor. Die Nägel sah er ragen und die Krone auf seinem Haupte, wo an jedem Dorn ein Blutstropfen hing, und wie im Zorn murrte der Donner im mitverhaltenen Tone. Ein Tröpfeln hört er, und am Stamme leis herniederklingt ein Flimmern Qual verloren. Da seufzte Christus, und aus allen Poren drang ihm der Schweiß. Und dunkel ward die Nacht im grauen Meer, schwamm eine tote Sonne. Kaum zu schauen war noch des qualbewegten Hauptes Grauen. Im Todeskampfe schwankend hin und her. Am Kreuzesfuße lagen drei Gestalten. Er sah sie grau wie Nebelwolken liegen. Er hörte ihres schweren Odems fliegen. Vor Zittern rauschten ihrer Kleider falten. Oh, welch ein Lieben war, wie seines heiß. Er kannte sie. Er hat sie wohl erkannt. Das Menschenblut in seinen Adern stand. Und stärker quoll der Schweiß. Die Sonnenleiche schwand, nur schwarzer Rauch. In ihm versunken Kreuz und Seufzerhauch. Ein Schweigen grauser als des Donners Toben schwamm durch des Äthers Sternen leere Gassen. Kein Lebenshauch auf weiter Erde mehr. Ringsum ein Krater ausgebrannt und leer. Und eine hohle Stimme rief von oben. Mein Gott, mein Gott, wie hast du mich verlassen? Da weinte Christus mit gebrochenem Munde. Herr, ist es möglich? So lass diese Stunde an mir vorübergehen. Ein Blitz durchfuhr die Nacht. Im Lichte schwamm das Kreuz. Oh, Strahle mit den Marterzeichen und Millionen Hände sah er reichen, sich angstvoll klammernd um den blutigen Stamm. Oh, Händ und Händchen aus den fernsten Zonen. Und um die Krone schwebten Millionen noch ungeborener Seelen funken gleichend. Ein leiser Nebel hauchte im Grund entschleichend. Stieg aus den Gräbern der Verstorbenen fliehen. Da erhob sich Christus in der Liebefülle. Und Vater, Vater rief er nicht mein Wille. Der Deine mag geschehen. Still schwamm der Mond im Blau. Ein Lilienstängel stand vor dem Heiland im betauten Grün. Und aus dem Lilienkirche trat der Engel und stärkte ihn. Und aus dem Lilienkirche trat der Engel